Herr Präsident, meine Damen, meine Herren, Frau Ministerin Hinz, dieser Haushalt hat große Defizite im Bereich der Förderung und des Voranbringens des Tierschutzes. Tierschutz ist als Staatsziel im Grundgesetz verankert. Das bedeutet auch, dass der Staat den Tierschutz durch eine zielgerechte Förderpolitik durchsetzen muss. Zum Beispiel diese unsägliche Tierqual muss beendet werden, die in der industriellen Tierhaltung und Tierzucht so schnell wie möglich der Vergangenheit muss sie angehören. Hierfür bedarf es finanzieller Anreize und Instrumente. Hierbei muss auf nichts mehr gewartet werden. Der Umbau zu tiergerechteren bis tiergerechten Haltungsbedingungen kann bereits heute finanziert werden. Immerhin erhält die deutsche Landwirtschaft jedes Jahr mehr als 6 Milliarden € an Subventionen. Diese werden immer noch nach der Größe der Betriebsflächen ausgezahlt. Wir wollen, dass das Geld in tiergerechte Haltung und nachhaltigen Ackerbau fließt, ohne faule Kompromisse. Auch die Tierheime müssen endlich durch das Land kostendeckend finanziert werden. Der Tierschutz ist eine kommunale Pflichtaufgabe. Durch die fortgesetzten Kostensteigerungen in allen Versorgungsbereichen, bei den tiermedizinischen Leistungen sowie bei Investitionen für Tiere mit aufwendigen Haltungsanforderungen stellen die Tierheime und Tierschutzvereine vor Ort zunehmend vor existenzielle Probleme. Es wird Zeit, dass das Land seiner Verantwortung hier gerecht wird. Ein drittes Beispiel. Wir brauchen eine Weidetierprämie von 30 € pro Tier und die volle Übernahme der Anpassung der Zäune, damit die Schafe wirkungsvoller vor dem Wolf geschützt werden können, ohne dass die Schäferinnen und Schäfer an die Grenzen ihrer Existenz gelangen. Besonders im Landkreis Marburg-Biedenkopf, dem schafreichsten Landkreis Hessens. Tierschutz ist wichtig, und ja, er kostet Geld. Aber die Tiere und ihre Halterinnen und Halter haben einen Anspruch darauf. Liebe Grüne, setzt endlich mehr nachhaltige, tierschutzpolitische, ökologische Inhalte in der Regierungskoalition durch, nach eurem Motto, Grün wirkt. Die Tiere und die Menschen hier im Land hätten es mehr als verdient.